In dieser Nacht regnete es von einem gewaltigen Regen, so dass es aussah, als würde eine ganze Stadt untergehen. Im Dunkeln verdunkelten die Straßenlaternen im Regen. Der Maestron geht allein den Weg, und im Regen scheint sein Schatten einsam und standhaft. Plötzlich tauchte eine Bande Gangster aus dem Schatten auf, mit Knüppeln in der Hand und einem harten Blick auf. Sie hatten schon lange geplant, mit dem Angriff etwas zu unternehmen, was die Kampfkunst des Bändigsten vergessen ließ. Aber die Belagerung ließ dich erschauern, als hättest du das schon kommen sehen. Der Regen ließ die Wolle in seinen Kleidern feucht, aber die Schärfe seiner Augen ließ nicht zu. Die Silhouette, der meisterhafte Schläger mit Geschick und Feingefühl. Dem Shogun näherte man sich nicht, und er verlor an Stärke, obwohl es so viele gab. Der Regen donnerte vor lauter Stöcken und stöhnte vor Schmerzen, als die ganze Bande zu Boden fiel und nicht mehr kämpfen konnte. Wenn du wie ein Löwe im Regen stehst und nur Fackel siehst, zeigst du dir, dass man nicht nur die Kunst des Kung Fu erlernen kann, sondern auch die Kunst des Geistes und der Nachfolge.